Pour moi, le mot qui décrirait le mieux mon travail, ça serait l'accompagnement. Zeit für den Mensch zu haben, der bei euch stationär ist, und Zeit für die Familie. Vertrauen, Fürsorge. Was ich an meiner Arbeit schätze, ist die Dankbarkeit der Patienten. Das ist was Besonderes. Das kommt viel mehr aus dem Herzen. Und wenn das nicht ausgesprochen wird, dann ist es nur ein Händereichen oder ein Streicheln oder so, aber das ist dann schon was Besonderes. Und das schätze ich sehr an meiner Arbeit, schon seit dem ersten Tag eigentlich. Ja. Es tut gut, wenn man bis zum Schluss den Patienten mit begleiten kann und die Angehörigen und dann halt zu einem positiven, meistens positiven Abschluss oder zufriedenen Abschluss irgendwie doch kommt letztendlich. Palliativmedizin heißt für mich die Medizin, die sich um Patienten kümmert, die an einer chronischen, unheilbaren Krankheit leiden. Das heißt für mich Fürsorge und Vertrauen, Verantwortung, dass wir den Patienten möglichst begleiten können, auf dem Weg die Lebensqualität verbessern, die Symptome behandeln, Leiden verringern und einfach für den Patienten da sein, dass er weiß, dass er nicht alleine ist. Ce qui me plaît le plus dans mon travail, c'est d'accompagner ces gens, de les soutenir, de les rassurer, de faire ce petit bout de chemin avec eux. Je commence à les suivre en oncologie jusqu'au transfert en palliatif, de prendre le temps de les écouter et de réaliser leurs derniers souhaits. Was für mich schwer ist, das sind die Momente, wo es auf Fragen keine Antworten gibt. Eng froh ist die Frage noch, für was? Für was ist, für was die Krankheit? Für was kann ich nicht weiterleben? Das ist eine Frage, die dachs gestellt wird, vor allem bei jungen Leuten, die vielleicht noch kleine Kinder haben oder voll am Leben stehen, an Pläne haben. Die Schwierigkeit an meiner Arbeit ist zum Beispiel, manchmal eine Basis zu finden zwischen Patient, Angehörigen und wir als Team. Das ist manchmal nicht so einfach. Aber trotzdem versuchen wir da Wege zu finden, wie es für jeden am besten läuft und vor allen Dingen für den Patienten. Und wenn Jugendliche, was wir hier auch haben, mit den Eltern und wenn die dann sozusagen ganz schwer bis zum Ende betreut werden müssen und begleitet werden müssen, damit habe ich ein sehr großes Problem, weil ich selber Kinder habe in dem Alter. Aber wir versuchen und geben halt alles, ne? Und nehmen uns halt die Zeit dafür und die Geduld, auch wenn es sehr schwer ist. Pour moi, mon plus beau souvenir dans le service, c'est pendant le confinement, on avait une patiente galloise hospitalisée et c'était son anniversaire. Toute sa famille, ses amis, son ex-mari, ses enfants sont venus exprès du Pays de Galles pour la voir, pour son anniversaire, et ils lui ont souhaité joyeux anniversaire en bas de la fenêtre, comme ils ne pouvaient pas rentrer dans la chambre à cause des restrictions de gens dans les chambres. Et ils lui ont chanté donc joyeux anniversaire en anglais et une chanson typique du Pays de Galles. Et la dame, elle a pleuré, elle était très émue, c'était magnifique. Le plus beau souvenir, ou en tout cas l'événement le plus marquant, ce serait le mariage de notre jeune patiente qu'on a pu organiser vraiment toute l'équipe ensemble, de réaliser ses derniers souhaits et de pouvoir se marier comme dans son rêve de petite fille. Et je pense que ça, c'était l'accomplissement de toute une équipe. Was mir so fehlt, ist, dass wir ganz oft Patienten kriegen, die schon in ihrem Lebensende sind, die schon ganz viel Therapie gemacht haben, wo wir wirklich Patienten kriegen, die nicht mehr viel zu machen ist. Und da fehlt mir ganz oft der Bezug von Anfang an uns begleiten, betreuen, für den Mensch auch von Anfang an dort zu sein, und auch für die Familie. Für die Zukunft würde ich mir wünschen, dass die Entwicklung dahin geht, dass die Palliativmedizin ein bisschen früher eingebunden wird. Das heißt nicht, dass man immer nur zur Sterbebegleitung da ist, sondern dass wir wirklich frühzeitig mit dem Patienten arbeiten können. Das verbessert die Krankheitsakzeptanz, das verringert das Leiden. Die Patienten haben am Ende, glaube ich, eine bessere Lebensqualität trotz einer Krankheit, die sie beeinträchtigt im Alltag. Und das ist mein größter Wunsch, dass wir früher mit den Patienten arbeiten können, wenn sie Bedarf haben. Nicht jeder Patient braucht eine Palliativmedizin, aber die, die es brauchen, profitieren davon, wenn es früher
beginnt. C'est pas parce qu'on est dans les soins palliatifs qu'on fait que traiter la mort et la fin de vie, on traite la vie, on traite des émotions, du vivant, de la joie, de la peine, des déceptions, du bonheur, des bonnes nouvelles comme des mauvaises nouvelles, c'est vivant. C'est le service qui pour moi qui représente le plus la vie.